Ich habe eine Frage. Es ist eine ganz komplizierte Frage. Deshalb muss ich sie vorher in einen Kontext bringen. Ich werde also eine Geschichte erzählen, damit man versteht, worum es in der Frage geht. Aber keine Angst, die Geschichte ist kurz. Vor langer, langer Zeit, am 24. Oktober 2012, fielen etwa 80 Raketen auf Israel. Einige davon landeten auch in Ashkelon, wo ein großer Teil meiner Familie lebt. Schulunterricht fiel aus in ganz Südisrael. 5 Menschen wurden zum Teil schwer verletzt. Am Abend erwartete ich einen Bericht darüber im Fernsehen. Doch es kam nichts. Die Tagesschau brachte Berichte über Syrienkrieg, die Schuldenkrise und über den Holocaust-Leugner Williamson, der jetzt auch der Pius-Bruderschaft zu dumm wurde, nach 4 Jahren. Die Privaten sprachen zusätzlich darüber, dass Eva Longoria und Katie Price wieder Solo seien und darüber, dass Thomas Gottschalk und Florian Silbereisen ihren Streit beigelegt haben. Aber kein Wort über Israel. Am Tag danach hat die Hamas Israel wieder angegriffen, obwohl es kurz vorher ein Waffenstillstand ausgehandelt wurde. Die Tagesschau brachte Berichte über den Besuch der Außenpolitikbeauftragten der EU, Ashton, bei dem palästinensischen Ministerpräsident Abbas. Ashton und Abbas sprachen darüber, dass radikale israelische Siedler den Bauern in Westjordanland das Leben schwer machen. Die Raketenangriffe werden weder von der Tagesschau noch von anderen deutschen Fernsehsendern erwähnt. Am 28. Oktober setzen sie sich wieder fort und dauern ununterbrochen 4 Tage lang. Den Bewohnern von Südisrael wird angeraten, sich jederzeit in der Nähe eines Schutzbunkers zu befinden. Die Tagesschau bringt ernste Berichte über die Parlamentswahlen in der Ukraine, Sensation, Klitschko verliert, über die wieder mal zu Bruch gegangene Waffenruhe in Syrien, über Wirbelsturm Sandy und wie es die angeblich knappsten Wahlen der US-Geschichte beeinflussen wird. Die Privaten redeten noch über die Soap Awards. Kein Wort über die Raketen, obwohl es in diesen Tagen fast 30 waren. Anfang November ging es mit den Angriffen munter weiter. Die Nachrichten waren natürlich mit der US-Wahl beschäftigt und den Nachwirkungen von Sandy. Erst am 10.11. kam Israel endlich in die Nachrichten. Die Tagesschau schaltete diesen Bericht. Bei einem israelischen Panzerangriff sind im Gazastreifen 4 Palästinenser getötet worden. Weitere 26 Menschen wurden verletzt, einige von ihnen schwer, teilten Ärzte mit. Unter den Opfern seien auch Kinder. Das israelische Militärradio bestätigte den Angriff. Offenbar hatten Palästinenser zuvor ein israelisches Armeefahrzeug beschossen und 4 Soldaten verletzt. Die gewaltsamen Auseinandersetzungen zwischen Israelis und bewaffneten Palästinensergruppen haben seit einigen Tagen wieder zugenommen. Auch hier war kein Wort zu hören von den immer noch andauernden Raketenbeschuss. An diesem Tag alleine waren es wieder fast 30. Der Bericht blieb fast unbemerkt, denn es stellte sich am gleichen Tag heraus, dass irgendwo auf der Welt wieder mal irgendjemand irgendjemanden gevögelt hat, den er nicht hätte vögeln sollen. David Petraeus, Held und Chef der CIA, hatte wohl seit längerem eine Affäre mit der Autorin seiner Biografie, der Antiterror-Expertin Paula Broadwell. Das FBI ermittelte seit Monaten. Vielleicht hat der Titel von Broadwells Buch über Petraeus sie stutzig gemacht. Wohnungen werden durchsucht, Details über private E-Mails kommen ans Licht. Die Nachrichten sind voll davon. Am 11.11. kommen dann über 100 Raketen in ganz Israel runter. 4 Menschen werden verletzt, Unterricht fällt wieder aus. An so etwas können die Öffentlich-Rechtlichen natürlich nicht vorbeikommen. Die Tagesschau meldet:
Auch die Spannungen zwischen Israel und den Palästinensern haben weiter zugenommen. Bei israelischen Angriffen auf den Gazastreifen wurden insgesamt 6 Palästinenser getötet. Sie wurden heute in Gazastadt beerdigt. Die neue Welle der Gewalt hatte gestern mit einem Angriff von palästinensischer Seite auf israelische Soldaten am Grenzzaun zu Gaza begonnen. Außerdem hatten militante Palästinenser, wie diese Internetbilder zeigen sollen, mehr als 60 Raketen und Mörsergranaten auf Israel abgefeuert. Obwohl es allein im Oktober über 100 einzelne Raketenangriffe der Palästinenser auf Israel gab, spricht man hier von einer Welle der Gewalt, die erst gestern begonnen hat. Die privaten Fernsehsender schweigen wieder zu dem Thema. Heidi Klum moderiert die MTV Europe Music Awards. Taylor Swift räumt ab. Justin Bieber und Selena Gomez trennen sich. Die Society-Experten sind am Boden zerstört. Am 12. November tritt eine Schülerin in Ashkelon vor die Versammlung der Botschafter aus aller Welt. Sie spricht darüber, dass sie in Angst lebt, dass sie sich jederzeit Gedanken darüber macht, was der kürzeste Weg zu dem nächsten Schutzbunker ist, dass Konzentration auf den Unterricht unmöglich sei. Und dann, am 14.11., ist Israel plötzlich in aller Munde. Die Nachrichten überschlagen sich. Es ist das erste Thema bei der Tagesschau. Hier ist das erste deutsche Fernsehen mit der Tagesschau. Guten Abend, meine Damen und Herren. Ich begrüße Sie zur Tagesschau. Die Lage im Gazastreifen eskaliert. Mit einem gezielten Angriff hat die israelische Armee den Militärchef der radikal-islamischen Palästinenserorganisation Hamas, Jabari, getötet. Eine Rakete traf sein Fahrzeug in Gaza-Stadt. Wie Israel erklärte, ist die Aktion der Beginn einer neuen Offensive gegen militante Gruppen im Gazastreifen. Die Hamas sprach von insgesamt 6 Toten und kündigte Rache an. Ägypten verurteilte die israelischen Militärschläge im Gazastreifen, ebenso wie Bundesaußenminister Westerwelle. Er warnte vor einer neuen Spirale der Gewalt. Mit der gezielten Tötung Ahmed Jabaris begann heute Nachmittag Israels Operation Säulen der Verteidigung. Jabari war der Anführer des militärischen Flügels der islamistischen Hamas, verantwortlich für zahlreiche Anschläge auf israelische Zivilisten und die Entführung des Soldaten Gilad Shalit. Gleichzeitig bombardierte die israelische Luftwaffe zahlreiche Raketenstellungen der Hamas, die in Zivilgebieten gelegen sind. Denn Hamas ist im Besitz von Fajr-Raketen, die 70 Kilometer weit fliegen und somit Tel Aviv treffen können. Israel reagierte damit auf die über 100 Raketenangriffe aus Gaza in den letzten Tagen. Hamas will uns vom Erdboden tilgen. Aber wir haben ihnen heute eine klare Botschaft geschickt, die Armee ist zu allem bereit. Nach dem ersten Schock über den Überraschungsangriff reagierte die Hamas mit scharfen Worten. Wir werden jetzt die Regeln des Kampfes der Qassam-Brigaden und des palästinensischen Widerstands verändern. In Israels Süden bereitet man sich inzwischen auf massive Vergeltungsschläge vor. 4 Batterien des Raketenabwehrsystems Iron Dome wurden an der Grenze zu Gaza aufgestellt. Dass Israels Generäle die Angriffe auf Gaza von der unterirdischen Kommandozentrale in Tel Aviv aus befehligen, ist ein klares Zeichen dafür, dass Israel die Operation als Krieg wertet. Bodentruppen sollen zum Einmarsch bereitstehen. Nach tagelangem Raketenbeschuss aus Gaza sah sich Israels Premier Netanyahu genötigt, hart zu reagieren. Denn im Januar wird in Israel gewählt und die Bevölkerung an der Grenze protestierte bereits gegen das zögerliche Vorgehen der Armee. Auch die Privaten sind jetzt dabei. Ahmed al-Jabari wurde in seinem Auto von einer israelischen Rakete getroffen. Mit ihm starb noch ein weiteres Mitglied der Hamas. Israels Streitkräfte bestätigen, dass sie al-Jabari gezielt angegriffen haben. Die Auseinandersetzungen begannen am Wochenende nach dem Beschuss eines Militärjeeps durch militante Palästinenser. Zudem wurde vom Gazastreifen aus der Süden Israels von 3 Dutzend Raketen beschossen. Der tödliche Angriff auf al-Jabari sei nun der Beginn eines Einsatzes gegen terroristische Organisationen im Gazastreifen, heißt es von der israelischen Armee. Für den normalen deutschen Zuschauer kommen diese Meldungen ironischerweise wie aus heiterem Himmel. Die unter 60-Jährigen, also die, die die Tagesschau nicht sehen, haben das Wort Israel seit Monaten nicht mehr gehört.
Wenn im Bericht ein tagelanger Raketenbeschuss aus Gaza erwähnt wird, wissen die Zuschauer überhaupt nicht, wovon die Rede ist. Sofort wird über einen neuen Krieg in Gaza spekuliert, als ob der alte vorbei wäre. Und wenn dieser neue Krieg anfängt, weiß der deutsche Zuschauer auch sofort, dass es die Tötung von al-Jabari war, die den Krieg ausgelöst hat. Denn damit haben auch die Nachrichten begonnen. Das sind nur 3 Wochen aus der Geschichte des israelisch-palästinensischen Konflikts und der deutschen Berichterstattung darüber. Im Oktober flogen über 200 Raketen und Mörser von Gaza nach Israel. Im Jahr 2012 waren es bis jetzt über 800. Doch wie wir sehen, wird nur sehr selten in den Nachrichten und noch seltener in den Hauptnachrichten darüber berichtet. Wir entscheiden die Verantwortlichen also, worüber berichtet wird und worüber nicht. Die Antwort auf diese Frage kann jeder erkennen, der sich ein bisschen Zeit nimmt, in den Archiven zu stöbern. Es ist eine ganz einfache Antwort. Ein Einzeilen-Algorithmus, der darüber entscheidet, ob ein Bericht über Israels Konflikt mit Gaza im Fernsehen kommt oder nicht. Diese Regel bestätigt sich, bis auf wenige statistisch bedingte Ausnahmen, auch immer und immer wieder. Auch wenn man 5 oder 6 Jahre zurückblättert. Über den israelisch-palästinensischen Konflikt wird im deutschen Fernsehen nur berichtet, wenn Israel einen Schuss abfeuert. Und diese Tatsache bringt uns endlich zu meiner Frage. Warum?